Wenn du dich mit einem Tier identifizieren müsstest, welches würdest du wählen? Vielleicht ein Eichhörnchen. Warum ein Eichhörnchen? Weil es ist so ein bisschen Squirrel. Weißt, so ein bisschen, es ist voll gescheit mit so Sachen ausgraben und für den Winter so verstauen und so. Aber eigentlich ein bisschen durcheinander, aber im Gesamten ganz cool. Also ich glaube, mich würde am besten der Panda-Bär beschreiben. Einfach, weil ich Panda-Bären sehr herzig finde und ja, sie ab und zu recht tollpatschig sind. Boah, es gibt so viele coole Tiere, aber ich glaube, ich würde mich als mein Lieblingstier beschreiben, als ein Hund. Loyal und immer für alle da. Wenn ich ein Tier wäre, wäre ich wahrscheinlich ein Nilpferd. Jetzt nicht vom Optischen her, obwohl sie mir auch sehr gefallen. Ich habe irgendwie immer ein grosses Maul und ich bin immer am Essen und ich bin gerne im Wasser. Ich glaube, ich wäre eine Katze. Weil Katzen, du weißt nie genau, was sie denken. Sie machen so voll ihr Ding, aber sie sind eigentlich mega lieb. Ich würde sagen, wenn ich jetzt schnell, schnell würde irgendwie so sagen, so ein Delfin. Ich habe das Gefühl, sie sind noch schnell, bum, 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 bum. Trotzdem recht sozial.